Also wenn das ein Kerl wäre, ne? Der wäre schon längst vom Sofa geflogen. Oh, Eiskipi, bist du wach geworden von deinem eigenen Schnarchen? Ui, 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 ui. Anstrengend hier, ne? Jo. Arme kleine Schweinenase. Oh. Einmal strecken und recken. Oh. Ach, du hast es aber auch schwer. Armes Porzellinchen, ne? Ja, schlaf mal schön weiter. Gute Nacht.